Ich bin was ich bin Indem ich an die Schönheit in mir glaube, entwickle ich Vertrauen In Weichheit habe ich Kraft, schweigend wandle ich mit den Göttern In Frieden verstehe ich mich und die Welt, im Konflikt gehe ich weg Im Abstand bin ich frei, indem ich alle Lebewesen respektiere, respektiere ich mich selbst In Hingabe ehre ich den Mut in mir In Ewigkeit habe ich Mitgefühl für die Natur aller Dinge In Liebe akzeptiere ich bedingungslos die Entwicklung anderer In Freiheit habe ich Macht In meiner Individualität drücke ich die Gotteskraft in mir aus Im Dienst gebe ich von dem, was ich geworden bin Ich bin was ich bin Ewig, unsterblich, universell und unendlich Und so sei es